신나게 팡파를 연주하며 지나가는 악단. 모두 멋진 가죽옷을 걸치고 있는데요. 이 옷들은 광장 모퉁이에 있는 작은 가죽가게에서 만들어졌습니다. 1408년 문을 연이 가게는 다른 가게들처럼 주인이 계속 바뀌었는데요. 하지만 양가문이 1890년 가게를 인수한 이후 지금까지 가업을 이어오고 있습니다. Also diese Firma gibt es seit 1408. Es hat alles begonnen mit einer Gerberei. Früher war die Gerberei an der anderen Seite von der Stadt. Da wurden natürlich Leder und Felle gewaschen, geschwemmt und bearbeitet. 600 Jahre Natürlich Karajan, das ist sowieso klar. Aber auch Louis Vuitton zum Beispiel ist ein Kunde von mir oder Karl Lagerfeld. Ich habe das in meinem Kundenbuch. Ich habe ein spezielles Buch, da steht das alles drinnen. Und dann geht es eben weiter. Caroline von Monaco zum Beispiel ist eine Kundin von mir. 이렇게 오랜 세월 많은 사랑을 받을 수 군대 제복과 귀족들을 위한 외투로 유명한데 모두 천연 재료로 만들어집니다. 덕분에 몸에 좋고 품질이 뛰어난 물건을 찾는 사람들에게 인기가 좋습니다. 전통적인 제작 방식을 고수하는 것도 또 다른 매력입니다. Ja, man wächst eigentlich damit auf. Ich habe als kleines Kind schon hier unter den Sachen gespielt und ich wollte das immer lernen und wollte auch nach dem Vorbild meiner Eltern das so weiterführen. 한 개성과 장인 정신으로 600년을 이어온 가죽 가게, 과거의 역사를 넘어 살아있는 전통으로 자리 잡았습니다.